Kapitel 1 Willkommen, Lernender. Es ist spät am Abend, der Himmel ist dunkel und ruhig, du liegst jetzt im Bett, Decke und Kissen fühlen sich weich an. Dein Körper darf entspannen. Atme langsam ein, halte den Atem kurz, atme dann langsam aus. Spüre, wie die Luft den Körper verlässt. Jeder Atemzug macht dich leichter. Die Geräusche des Tages verschwinden. Langsam wird alles still. Deine Augen dürfen sich schließen. Wenn du möchtest, schließe sie jetzt. Lass die Augenlider sanft sinken. Fühle die Muskeln im Gesicht. Sie werden weich und locker. Deine Stirn glättet sich. Die Schultern sinken tiefer ins Kissen. Hände und Arme liegen ruhig. Deine Beine fühlen sich schwer und warm an. Mit jedem Atemzug wird dein Körper ruhiger. Du brauchst nichts tun. Du darfst einfach sein. In dieser Nacht wirst du Deutsch hören. Dein Bewusstsein darf schlafen. Doch dein Unterbewusstsein bleibt wach. Es hört die Worte. Es lernt die Klänge. Neue Wörter erreichen dich ohne Mühe. Lernen kann leicht sein. Lernen kann sogar im Schlaf geschehen. Heute begleite ich dich auf diesem Weg. Ich spreche langsam und klar. Die Sätze sind kurz. Du wirst sie leicht verstehen. Wenn du ein Wort nicht kennst, ist das in Ordnung. Dein Geist sammelt es trotzdem. Später wird es bekannt sein. Vertraue dem Prozess. Wie Wasser einen Stein formt, formen Wörter dein Deutsch. Schritt für Schritt, Tropfen für Tropfen. Während dein Körper ruht, reisen die Klänge weiter. Sie fließen durch deine Gedanken wie ein ruhiger Fluss. Du brauchst nicht folgen. Lass sie einfach vorbeiziehen. Dein Atem bleibt weich und gleichmäßig. Jeder Herzschlag erinnert dich an Sicherheit. Du bist hier, du bist geschützt. Die Decke umhüllt dich wie eine warme Wolke. Vielleicht spürst du ein leichtes Kribbeln in den Füßen. Das ist ein Zeichen von Entspannung. Nimm es wahr und lächle innerlich. Dein Tag war lang. Viele Eindrücke, viele Aufgaben. Jetzt darf alles losgelassen werden. Stelle dir vor, wie jede Sorge wie ein Blatt im Wind davonfliegt. Keine Pflicht ruft dich mehr. Nur Ruhe bleibt. In dieser Stille möchte ich dir eine Geschichte erzählen. Eine lange, schöne Geschichte. Sie handelt von Verlust, Mut und neuer Freude. Die Worte werden Bilder in deinem Kopf malen. Du musst nichts tun, nur zuhören, auch im Schlaf. Dein Unterbewusstsein liebt Geschichten. Es versteht Gefühle und Klänge. Deshalb hilft eine Geschichte beim Lernen. Du wirst Grammatik fühlen, nicht nur denken. Dein Ohr erkennt Muster. Später wirst du sie sprechen. Aber heute Nacht gibt es kein Ziel, nur Erfahrung. Atme weiter ruhig. Spüre das Bett unter dir. Es trägt dich sicher. Jede Faser stützt dich. Deine Hände sind warm, deine Füße auch. Deine Gedanken dürfen fließen. Worte gleiten hinein und hinaus. Es gibt keinen Druck, keine Tests, nur ein langsames Bad in der Sprache. Stell dir vor, du liegst an einem stillen See. Der Mond spiegelt sich im Wasser. Kleine Wellen kommen an das Ufer. So gleiten die Wörter zu dir. Sie berühren dich sanft und ziehen weiter. Du kannst ihnen winken oder einfach zusehen. Bald wird die Geschichte beginnen. Ein alter Mann sucht neuen Sinn. Doch jetzt brauchst du nichts wissen. Du darfst tiefer sinken. Jeder Atemzug führt dich tiefer. Deine Gedanken werden leiser. Vielleicht kommen Bilder, vielleicht nicht. Alles ist willkommen. Spüre Dankbarkeit für diesen Moment. Du gibst dir Zeit zum Ruhen und Lernen zugleich. Dein Herz schlägt ruhig. Deine Stirn ist frei. Deine Lippen lösen sich. Vielleicht öffnet sich ein leises inneres Lächeln. Halte es fest oder lass es ziehen. Du bist bereit für die Reise. Worte werden dein Begleiter sein. Schlaf darf dich umarmen. Wenn die Augen noch offen sind, schließe sie jetzt. Es ist Zeit.
Gute Nacht, Lernender. Sinke tief in die Welt ein. Die Sonne steht hoch am Himmel. Ein warmer Wind bewegt die Bäume. Es ist später Vormittag, doch er fühlt nur Leere. Der Mann heißt Karl. Karl hat vor 3 Monaten seine Frau verloren. Seit diesem Tag ist jede Stunde schwer. Er fragt sich, warum er noch atmet. Heute führt ihn der Weg in den Stadtpark. Der Park ist grün, friedlich und einladend. Karl setzt sich auf eine Holzbank neben Rosen. Er atmet den Duft, doch er fühlt nichts. Nach einigen Minuten legt er sich aufs Gras. Die Erde ist warm unter seinem Rücken. Er schließt die Augen und lauscht Vögeln. Langsam gleitet er in leichten Schlaf. Sein Atem wird tief und ruhig. In seinem Traum sieht er graue Wolken. Plötzlich hört er eine leise Stimme. Die Stimme klingt nah und doch fern. Er öffnet mühsam die Augen. Vor ihm steht ein kleines Mädchen. Sie trägt ein gelbes Kleid und Turnschuhe. Ihr Blick ist klar, ernst und freundlich. Karl richtet sich langsam auf. Er reibt sich die müden Augen. »Entschuldige, kleines Kind«, sagt er leise. »Habe ich dich gestört?« Das Mädchen lächelt sanft und schüttelt den Kopf. Dann sagt sie, »Ich weiß, wie du dich fühlst.« Ihre Stimme ist ruhig, fast flüsternd. Karl runzelt die Stirn vor Verwunderung. »Wie könntest du das wissen?« fragt er. Das Mädchen setzt sich neben ihn ins Gras. Sie legt ihre kleine Hand auf seine. »Es ist nicht deine Schuld«, sagt sie klar. Karl spürt einen Stich in der Brust. Seine Augen füllen sich mit Tränen. Er denkt an den Unfall seiner Frau. Tagelang hat er sich selbst beschuldigt. Jetzt spricht ein Kind seine tiefste Angst aus. »Wie heißt du?« fragt Karl unsicher. »Ich heiße Lea«, antwortet sie. Lea schaut in den blauen Himmel. »Die Wolken ziehen weiter, genau wie Schmerz«, sagt sie. Karl staunt über ihre Worte. »Du bist sehr jung, Lea«, sagt er. »Jung bedeutet nicht ahnungslos«, erwidert sie ruhig. Ein stiller Moment entsteht zwischen beiden. Das Rascheln der Blätter füllt die Luft. Lea nimmt einen tiefen Atemzug. »Möchtest du mit mir gehen?« fragt sie dann. Karl blickt auf seine alten Schuhe. Er spürt plötzlich Neugier statt Trauer. »Wohin willst du?« fragt er vorsichtig. Lea steht auf und streckt die Hand aus. »Dorthin, wo das Herz leichter wird«, sagt sie. Karl zögert einen Moment, dann nimmt er ihre Hand. Ihre Finger sind klein, aber warm. Eine seltsame Energie fließt durch ihn. Gemeinsam gehen sie über die Wiese. Die Sonne malt goldene Flecken auf das Gras. Lea spricht über Vögel, Blumen und Lachen. Ihre Stimme klingt wie frisches Wasser. Karl hört zu und fühlt Langsamkeit. Jeder Schritt löst eine alte Erinnerung. Doch die Erinnerung tut weniger weh. Sie erreichen einen kleinen Teich im Park. Das Wasser schimmert hell und ruhig. Lea zeigt auf die spiegelnde Fläche. »Siehst du?« fragt sie. »Alles verändert sich.« Karl betrachtet sein Spiegelbild im Wasser. Er sieht Falten, graue Haare, müde Augen. Doch neben ihm erscheint Leas Bild. Ihre Augen leuchten wie 2 Kerzen. Karl lächelt schwach. Er hat lange nicht mehr gelächelt. Lea nickt zufrieden. »Ein Lächeln ist ein erster Schritt«, sagt sie. Karl atmet tief durch. Die warme Luft füllt seine Lungen. Er spürt plötzlich Hoffnung in der Brust. »Lea, warum hilfst du mir?« fragt er. Sie antwortet nicht sofort. Stattdessen wirft sie einen Stein ins Wasser. Kleine Kreise breiten sich aus. »Weil jeder es verdient, leicht zu sein«, sagt sie schließlich. Karl schaut den Ringen zu. Er denkt an sein schweres Herz. Vielleicht können auch dort Kreise entstehen. Die Sonne senkt sich langsam zum Horizont. Goldenes Licht umhüllt beide Gestalten. Karl spürt keinen Hunger, keine Eile. Er spürt nur den Moment.
Spüre, wie alles leichter wird. Karl und Lea gehen langsam durch den Park. Die Blätter rascheln leise im Wind. Ein Duft nach frischem Gras liegt in der Luft. Lea bleibt stehen und zeigt auf einen breiten Ahornbaum. »Sieh dir die Wurzeln an«, sagt sie. »Der Baum hält sich fest, auch wenn Stürme kommen.« Karl streicht über die raue Rinde. Er spürt die Stärke im Stamm. »Manchmal wünsche ich mir solche Wurzeln«, murmelt er. Lea nickt langsam. »Du hast sie schon, du siehst sie nur nicht«, antwortet sie ruhig. Weiter gehen sie einen schmalen Pfad entlang. Rechts blühen gelbe Narzissen. Links summen Bienen über weißen Klee. Karl bemerkt jede Farbe deutlicher als früher. Seine Sinne erwachen langsam wieder. Nach einer Weile erreichen sie einen kleinen Spielplatz. Bunte Schaukeln hängen still. Kein Kind spielt dort am späten Nachmittag. Lea setzt sich auf eine Schaukel und schwingt leicht. »Möchtest du?« fragt sie und blickt zu Karl. Karl lacht kurz, fast verlegen. »Ich bin zu alt dafür«, sagt er. »Alter ist eine Idee«, erwidert Lea. Sie schiebt die leere Schaukel neben sich hin und her. Karl setzt sich schließlich und greift die Ketten. Erst bewegt er sich unsicher. Dann wird die Bewegung größer. Der Wind weht durch sein graues Haar. Ein leises Lachen kommt über seine Lippen. Lea klatscht in die Hände. »Spürst du das Leben?« ruft sie. Karl nickt. Tränen mischen sich mit seinem Lächeln. Die Schaukel wird langsamer und stoppt. Karl steigt ab und atmet tief ein. »Ich hatte vergessen, wie Freude klingt«, flüstert er. Lea nimmt seine Hand. »Freude war nie weg«, sagt sie. »Sie hat nur geschlafen, genau wie du heute Mittag.« Karl lächelt erneut. Zusammen verlassen sie den Spielplatz. Die Sonne steht tiefer jetzt. Goldene Strahlen malen lange Schatten auf den Boden. Lea führt Karl zu einer kleinen Brücke aus Holz. Unter ihnen plätschert ein Bach. Das Wasser glitzert im Licht wie Glas. Lea beugt sich vor und berührt die Oberfläche mit einem Finger. »Jeder Tropfen reißt zum Meer«, sagt sie. »So reißt jede Erinnerung irgendwo hin.« Karl schaut in das klare Wasser. Er sieht darin Bilder seiner Frau. Ihr Lachen, ihr rotes Halstuch, ihr letztes Lied. Traurigkeit steigt auf. Doch diesmal fühlt es sich weicher an. »Darf Trauer bleiben?« fragt Karl. »Natürlich«, sagt Lea. »Trauer zeigt Liebe.« Sie legt einen Stein ins Wasser. Kreise breiten sich wieder aus. »Schuld ist anders«, fügt sie hinzu. »Schuld zieht dich nach unten wie Blei.« Karl denkt nach. Sein Atem wird tiefer. »Wie lasse ich Schuld los?« fragt er leise. Lea schaut ihn an und sagt, »Indem du sie erzählst.« Karl senkt den Blick. Worte wollen nicht kommen. Lea drückt seine Hand sanft. »Nicht heute ganz«, sagt sie. »Heute üben wir Zuhören.« Sie deutet auf den Bach. Beide schweigen und hören das Wasser. Ein tiefer Friede legt sich über den Moment. Die ersten Sterne erscheinen am Himmel. Fern bimmelt eine Fahrradklingel. Karl spürt Müdigkeit, doch auch Kraft. »Komm«, sagt Lea, »ein Stück noch.« Sie gehen einen weiteren Weg entlang, der zum Parkausgang führt. Die Nacht breitet einen violetten Schleier aus. Laternen zünden ihr warmes Licht an. Karl fragt sich, wohin sie nun gehen. Die Worte gleiten durch deinen Kopf. Karl folgt Lea durch das Tor des Parks. Die Straße liegt still im weichen Abendlicht. Laternen werfen goldene Kreise auf den Asphalt. Fahrräder klingeln in der Ferne. Ein leichter Geruch nach gebackenen Brezeln weht herüber. Lea zeigt auf eine kleine Bäckerei. »Hast du Hunger?« fragt sie. Karl zögert kurz, dann nickt er. Gemeinsam betreten sie den Laden. Ein alter Ofen knackt. Die Luft ist warm und süß. Eine freundliche Verkäuferin lächelt.
Lea bestellt 2 einfache Brötchen. Karl will bezahlen, doch die Verkäuferin winkt ab. »Heute gilt ein Geschenk«, sagt sie. Karl staunt über die Geste. Draußen setzen sie sich auf eine Bank. Der Teig ist noch warm. Karl nimmt einen Bissen. Der Geschmack erinnert ihn an Sonntagmorgen mit seiner Frau. Ein sanftes Stechen geht durch seine Brust. Lea beobachtet ihn schweigend. Nach einem Moment sagt sie: »Erinnerungen sind Freunde, keine Feinde.« Karl nickt langsam. Die Stadt wird dunkler. Sterne leuchten über den Dächern. Lea steht auf. »Lass uns weitergehen«, flüstert sie. Sie biegen in eine ruhige Seitenstraße ein. Dort hängt eine alte Musikbox an der Wand. Sie spielt ein altes Lied aus Karls Jugend. Die Melodie tanzt durch die Nacht. Karl schließt die Augen und hört. Seine Füße wippen leicht. Lea legt ihre Hand auf seine Schulter. »Spür den Rhythmus«, sagt sie. Karl öffnet die Augen und lächelt. »Ich erinnere mich an diesen Song«, sagt er. »Wir tanzten bei unserer Hochzeit dazu.« Tränen glänzen unter den Laternen. Lea nimmt seine Hand und führt ihn ein paar Schritte. Langsam wiegt sich Karl hin und her. 2 Passanten bleiben stehen und lächeln. Die Musik endet, doch Karls Herz schlägt weiter im Takt. Lea fragt: »Fühlst du die Schuld noch?« Karl lauscht kurz in sich hinein. »Nein, nicht jetzt«, gibt er zu. »Nur Liebe.« Lea drückt sanft seine Finger. »Liebe bleibt, Schuld geht«, sagt sie. Weiter geht der Weg zum Fluss. Das Wasser spiegelt 1000 Lichter der Stadt. Ein Schiff gleitet vorbei, ruhig und leise. Lea wirft einen kleinen Stock ins Wasser. »Stell dir vor, das ist deine Schuld«, sagt sie. Der Stock treibt fort, bis er verschwindet. Karl folgt ihm mit den Augen. Ein kühler Wind streift seine Wange. Er atmet tief durch die Nase. »Es fühlt sich leichter an«, flüstert er. Lea lächelt. »Leicht genug, um weiter zu träumen?«, fragt sie. Karl nickt. »Ich bin bereit.« Sie gehen eine Treppe hinauf zur Brücke. Autos rauschen unter ihnen. Doch oben herrscht Frieden. Lea stellt sich an das Geländer. »Schließe die Augen und wünsch dir etwas«, sagt sie. Karl tut es. In seinem Inneren sieht er das Gesicht seiner Frau, klar und nah. Er flüstert leise: »Danke für dein Leben mit mir.« Ein tiefes Seufzen verlässt seine Brust. Lea zählt bis 3. »Jetzt öffne die Augen«, sagt sie. Vor ihnen steigt eine große Papierlaterne in den Himmel. Jemand unten hat sie gerade losgelassen. Die Laterne trägt ein sanftes Licht. Sie steigt höher und höher, bis sie wie ein neuer Stern wirkt. Karl lächelt still. Seine Schultern sinken entspannt nach unten. »Siehst du?«, fragt Lea. »Alles kann steigen, wenn wir loslassen.« Karl legt einen Arm um Lea. »Danke, kleines Licht«, sagt er leise. Lea schmunzelt. »Der Weg geht weiter«, erinnert sie ihn. Karl nickt erneut. Die Nacht breitet sich tiefer aus, doch ihr Glanz fühlt sich jetzt freundlich an. Sie verlassen die Brücke und gehen Richtung Bahnhof. Fern ruft eine Lokomotive. Karl fragt: »Wohin führt unsere Reise?« Lea antwortet: »Zu einem Ort, an dem dein Herz wieder singen kann.« Karl spürt einen leichten Schlag im Brustkorb. »Dann gehe ich gern weiter«, sagt er. Die beiden Figuren verschwinden langsam hinter einer Biegung, während die Sterne hell über ihnen glühen. »Ah, du öffnest dich!« Karl und Lea betreten den kleinen Bahnhof. Ein alter Zug wartet schon am Gleis. Die Lok riecht nach Metall und Kohle. Karl spürt ein leises Kribbeln im Bauch. Lea winkt dem Schaffner freundlich zu. Der Mann lächelt und nickt zurück. Ohne Fahrkarte lässt er sie einsteigen. Karl wundert sich über so viel Vertrauen. Holzbänke glänzen im warmen Licht. Lea setzt sich ans Fenster und wartet. Karl legt seine Jacke neben sich. Der Zug ruckelt und setzt sich in Bewegung. Häuser gleiten langsam vorbei.
Lampen malen goldene Streifen auf die Scheiben. Die Räder klacken im ruhigen Rhythmus. Lea flüstert: »Hör auf das Klacken.« Karl schließt die Augen einen Moment. Jeder Schlag wirkt wie ein Herzschlag. Er fühlt seine Brust ruhiger werden. Nach einigen Minuten öffnet er die Augen. Felder breiten sich draußen unter Mondlicht aus. Die Nacht draußen wirkt endlos weit. Sterne funkeln über stillen Feldern. Karl fühlt sich plötzlich geborgen. Der Duft von Heu liegt leicht. Er öffnet das Fenster einen Spalt. Kühle Luft streift seine Wangen. Er hört ferne Hunde bellen. Lea legt ihre Zeichnung beiseite. Beide teilen still dieselbe Ruhe. Worte sind jetzt nicht nötig. Der Zug wird zu einem Lied. Lea nimmt einen kleinen Notizblock hervor. Sie zeichnet schnelle Linien und Kreise. Karl beugt sich vor und schaut. Auf dem Papier erscheint eine Brücke. Karl erkennt sich selbst sofort. Die zweite Figur trägt ein leuchtendes Kleid. Lea legt den Stift hin. »Das bist du und deine Hoffnung«, sagt sie. Karl schluckt gerührt. »Ich dachte, Hoffnung wäre unsichtbar«, murmelt er. Lea antwortet: »Manchmal braucht sie Farbe.« Der Zug fährt nun durch einen Wald. Dunkle Stämme fliegen wie Säulen vorbei. Karl hört Eulen rufen. Plötzlich fällt das Licht im Wagen aus. Ein kurzer Ruck geht durch die Waggons. Karl spannt sich an. Lea legt ihre Hand auf seinen Arm. »Alles gut, nur ein Tunnel«, beruhigt sie. Tiefschwarze Dunkelheit umgibt sie einige Sekunden. Dann kehrt das Licht flackernd zurück. Beide atmen gleichzeitig auf. Lea lacht leise. »Siehst du, Angst geht auch vorüber«, sagt sie. Der Zug verlässt den Wald und den Tunnel. Ein Dorf erscheint zwischen sanften Hügeln. Lea sagt: »Dort machen wir Halt.« Sie steigen auf den leeren Bahnsteig. Kühler Nachtdunst schwebt über den Gleisen. Karl zieht die Jacke enger um sich. »Weshalb gerade hier?«, fragt er. Lea zeigt auf einen Schotterweg. »Weil hier der Morgen zuerst singt.« Sie gehen langsam vom Bahnhof weg. Das Dorf schläft still unter dem Mond. Fachwerkhäuser lehnen sich aneinander wie Freunde. Karl riecht feuchte Erde und Holzrauch. Sie erreichen einen kleinen Platz mit Brunnen. Lea setzt sich auf die Brunnenmauer. Karl stellt sich daneben. Lea sagt: »Manchmal muss man warten.« Karl nickt. Sie schweigen und lauschen der Stille. Nach einigen Minuten färbt sich der Horizont rosa. Ein erster Vogel ruft laut. Karl spürt Wärme trotz der Nachtluft. Lea zeigt auf das wachsende Licht. »Jeder Tag bringt neues Versprechen«, sagt sie. Karl atmet tief und langsam. Er flüstert: »Ich glaube dir nun.« »Das ist genug für heute Nacht«, meint sie. Karl sieht in den helleren Himmel. Er denkt an seine Frau, aber ohne Schmerz. Stattdessen fühlt er sanfte Dankbarkeit. Lea steht auf und streckt sich. »Zeit zum Ausruhen«, sagt sie leise. Sie gehen zu einem kleinen Gasthaus am Platzrand. Holzläden sind offen, eine Lampe brennt. Ein alter Wirt winkt sie herein. Karl dankt ihm mit einem Kopfnicken. Im Zimmer steht ein einfaches Bett. Lea deutet darauf. »Ruh dich aus, Freund«, sagt sie. Karl legt sich hin, erschöpft und friedlich. Sein letzter Blick fällt auf Leas Gesicht. In ihren Augen glitzert das erste Morgenlicht. Karl schließt die Augen und lächelt. »Es gibt nur dich, hier und jetzt.« Ein roter Streifen liegt nun über dem Dorf. Karl öffnet langsam die Augen. Er spürt den Geruch von frischem Kaffee. Vom Flur dringt leises Geschirrklirren herein. Lea klopft sanft an die Zimmertür. Karl steht auf und streckt die Arme. Seine Knochen knacken, aber es tut gut. Lea ruft: »Der Tag wartet nicht.« Karl lächelt und wäscht sein Gesicht. Kaltes Wasser holt ihn ganz zurück. In der kleinen Gaststube brennt ein Ofen. Der Wirt schenkt dampfenden Kaffee in 2 Tassen. Ein Korb mit Brötchen steht bereit.
Honig glänzt in einem Glas. Lea dankt mit höflichem Nicken. Sie setzt sich an einen Holztisch. Karl nimmt Platz gegenüber. Zum ersten Mal seit Monaten hat er Appetit. Er bestreicht das Brötchen mit Butter. Dann tropft er Honig darauf. »Süß und weich«, sagt er überrascht. Lea genießt still ihr eigenes Frühstück. Der Wirt stellt eine kleine Vase mit Margeriten hin. Karl atmet den Duft und spürt Frieden. Nach dem Essen dankt Karl dem Wirt herzlich. Der Mann wünscht ihnen Glück und Gesundheit. Vor der Tür liegt frischer Tau auf Steinplatten. Die Morgenluft ist kühl, doch freundlich. Lea führt Karl zu einem Feldweg. Goldene Streifen Sonne fallen auf die Erde. In der Ferne kräht ein Hahn. Nebelschleier tanzen über den Feldern. Karl fragt, »Wohin gehen wir jetzt?« Lea antwortet, »Zu einem Hügel voller Klang.« Karl runzelt die Stirn, folgt aber willig. Sie gehen in ruhigem Tempo. Vögel begleiten sie mit hellem Gesang. Karl zählt 3 verschiedene Melodien. Sein Herz schlägt im gleichen Takt. Der Weg steigt nun leicht an. Links wachsen Apfelbäume in langen Reihen. Manche Früchte sind schon rot. Lea pflückt einen Apfel und reicht ihn. Karl beißt hinein. Der Saft tropft süß über seine Lippen. »Das Leben schmeckt«, ruft er lachend. Lea lacht mit, ihr Klang klar und hell. Auf dem Hügel steht eine alte Windmühle. Ihre Flügel drehen sich langsam im Wind. Holz knarrt, Segel rauschen leise. »Hört zu«, sagt Lea und schließt die Augen. Karl tut es ihr nach. Er hört Wind, Vögel und knarrendes Holz. Zusammen bilden sie einen unerwarteten Chor. »Dies ist der Klang der Welt«, erklärt Lea. Er erzählt vom Weiterdrehen. Karl fühlt ein Kribbeln in der Brust. Die Mühle erinnert ihn an Kindheitstage. Er denkt an Sommer, an Spielen im Feld. Die Erinnerung wärmt wie Sonnenstrahlen. »Kann Musik heilen?« fragt Karl leise. Lea öffnet die Augen und nickt. »Musik erinnert uns an Bewegung«, sagt sie. Karl legt eine Hand auf die raue Mauer. Er spürt den Rhythmus der Flügel durch den Stein. Ein Bauer kommt den Pfad hinauf. Er trägt einen Korb mit Lavendel. Sein Hund trottet hinter ihm her. Der Bauer grüßt freundlich. »Schöner Morgen«, sagt er. Karl erwidert den Gruß sicher. Das Gespräch fühlt sich leicht an. Lea fragt den Bauer nach dem Lavendel. Er bietet 2 Büschel an. Der Duft ist stark und beruhigend. Karl hält die violetten Stängel ans Herz. »Riech tief, das beruhigt die Seele«, sagt der Bauer. Karl bedankt sich mit fester Stimme. Der Hund wedelt, Lea krault seinen Kopf. Kurz darauf zieht der Bauer weiter. Karl sieht ihm nach und flüstert, »Die Welt schenkt viel, wenn man hinsieht.« Lea legt den Lavendel in Karls Tasche. »Bewahre den Duft für dunkle Stunden«, rät sie. Sie steigen auf eine Holzplattform an der Mühle. Von dort sehen sie weit über das Land. Nebel löst sich unter der Sonne auf. Felder glänzen in sattem Grün und Gold. Karl atmet tief und spürt Weite. »Ich fühle mich wieder Teil der Landschaft«, sagt er. Lea lächelt stolz. »Du wachst auf«, antwortet sie. Eine Glocke läutet im Dorf unten. Es ist 8 Uhr morgens. Karl erschrickt nicht mehr vor Zeit. Er fühlt nur den Fluss des Moments. Lea breitet die Arme aus wie Flügel. »Flieg mit deinen Gedanken«, ruft sie. Karl hebt ebenfalls die Arme. Wind streicht durch seine Finger. Sein Herz schlägt mutig, nicht ängstlich. »Ich lasse Schuld los«, ruft er laut. Die Worte tragen über Felder und Wiesen. Lea nickt zufrieden. »So beginnt neues Leben«, sagt sie. Karl senkt die Arme und lächelt still. Die Sonne ist nun hell und warm. Ein neuer Tag gehört ihm. Dein Geist schwebt tiefer und tiefer. Karl und Lea steigen von der Plattform hinab. Ein neuer Plan glitzert in Leas Augen. Sie gehen den Hügel hinunter, Hand in Hand.
Die Sonne wärmt ihre Rücken angenehm. Vögel singen hell zwischen nahen Zweigen. Unten entdecken sie ein kleines Atelier. Bunte Bilder hängen draußen an Holzwänden. Ein Schild verkündet: offenes Malen für alle. Lea lächelt breit und zieht Karl hinein. Innen riecht es nach Farbe und Holz. Pinsel, Leinwände und Kreiden liegen bereit. Eine ältere Frau begrüßt sie freundlich. Ihr Kittel trägt leuchtende Farbflecken. Sie sagt: Malt, was das Herz erzählt. Lea wählt eine Leinwand für Karl. Karl zögert. Seit Jahren malt er nicht. Doch Leas Blick ermutigt ihn sanft. Er greift einen breiten Pinsel. Blaue Farbe glänzt auf den Borsten. Sein erster Strich wirkt noch unsicher. Lea malt gleichzeitig einen gelben Kreis. Musik tönt leise durch den Raum. Pinsel klopfen rhythmisch gegen Glasränder. Karl vergisst Zeit und Sorge völlig. Er malt einen roten Morgenhimmel. Weiche Wolken schweben darüber. Plötzlich erscheint das Gesicht seiner Frau. Die Hand zittert, Farbe tropft leicht. Lea setzt einen grünen Tupfer daneben. Grün bedeutet neues Leben, flüstert sie. Karl atmet tief und malt weiter. Das Gesicht löst sich in Licht auf. Strahlen tanzen über das ganze Bild. Tränen fließen, doch fühlen sich erleichternd an. Nach einer Stunde ist das Werk fertig. Die ältere Frau nickt voller Respekt. »Es leuchtet hell«, sagt sie sanft. Karl lächelt erschöpft und dankbar. Er darf die Leinwand mitnehmen. Sie rollen das Bild behutsam ein. Draußen duftet die Straße nach Zimt. Vom Marktplatz klingt lebendige Musik herüber. Lea möchte kurz zuhören und tanzen. Sie erreichen den Platz voller Stände. Händler bieten Käse, Kräuter und Marmelade an. Eine Band spielt Akkordeon und Geige. Karl wippt im Takt mit den Füßen. Ein Musiker reicht ihm ein Tambourin. Karl lacht laut und schlägt rhythmisch. Die Menge klatscht begeistert. Lea dreht sich schnell im Kreis. Sonnenblitze tanzen auf ihrem Haar. Das Lied endet in freudigem Applaus. Der Musiker verneigt sich tief. Er sagt: Musik verbindet fremde Herzen. Karl reicht das Tambourin zurück. Er nickt zustimmend und dankt leise. Lea kauft 2 Becher Erdbeersaft. Der Saft ist kühl und süß. Karl schmeckt Sommer auf seiner Zunge. Sie sitzen auf einer alten Steinmauer. Die Stadtglocke schlägt 10-mal laut. Karl prüft seine innere Stimmung. Trauer ist da, doch jetzt weich. Hoffnung sitzt direkt daneben. Lea spürt seinen friedlichen Blick. »Bereit für den nächsten Schritt?« fragt sie. Karl antwortet ruhig: »Ich vertraue.« Sie verlassen den bunten Markt. Ein schmaler Waldweg führt zum See. Laub raschelt leise unter ihren Schuhen. Sonnenflecken tanzen auf dem Boden. Ein Eichhörnchen huscht flink den Stamm hinauf. Der Weg wird feucht und moosig. Zwischen Bäumen glitzert bald Wasser. »Dort wollen wir rasten«, sagt Lea. Karl nickt und fühlt Vorfreude. Sie erreichen einen klaren See. Die Oberfläche liegt ruhig wie Glas. Am Ufer wartet ein altes Ruderboot. Niemand sonst ist dort zu sehen. Lea löst vorsichtig das Seil. »Vertraust du dem Wasser?« fragt sie. Karl betrachtet sein Spiegelbild im See. Er erkennt Licht in den alten Augen. »Ich werde es lernen«, sagt er. Sie steigen vorsichtig in das Boot. Lea rudert, Karl sitzt vorne. Das Boot gleitet lautlos hinaus. Wasser plätschert sanft gegen den Bug. Grillen zirpen leise am Ufergras. In der Seemitte herrscht tiefe Stille. Lea legt die Ruder beiseite. »Schließe die Augen«, bittet sie. Karl folgt der Bitte ohne Zögern. Er hört Herz, Atem und Wasser zugleich. Eine sanfte Brise kühlt seine Stirn. Lea flüstert: »Spüre deine innere Ruhe.« Warm strömt Frieden durch Karls Brust. Er fühlt sich leicht wie junger Wind. Lea berührt sanft seine Schulter. »Öffne die Augen«, sagt sie ruhig. »Spüre die Wärme«,
Karl öffnet die Augen langsam. Die Sonne spiegelt Gold auf das leise Wasser. Stille umhüllt das Boot wie eine weiche Decke. Lea lächelt und zeigt auf die glänzende Fläche. »Sieh, wer du heute bist«, sagt sie ruhig. Karl beugt sich vor und erkennt sein Gesicht. Die Augen wirken heller als gestern, bemerkt er. Er lächelt zaghaft seinem Spiegelbild entgegen. »Ich sehe Leben, nicht nur Trauer«, flüstert er. Lea nickt zufrieden und greift die Ruder locker. Das Boot dreht sich langsam, Wasser glitzert ringsum. »Alles spiegelt dein Inneres«, erklärt Lea sanft. Karl taucht Fingerspitzen in das kühle Wasser. Kleine Kreise laufen davon wie silberne Gedanken. »So wirst du Menschen berühren«, sagt Lea leise. Karl schließt kurz die Augen und spürt Frieden. Ein neuer Plan wächst leise in seinem Herzen. »Ich möchte wieder singen«, gesteht er überrascht. Lea strahlt, als hätte sie genau das erwartet. Das Boot erreicht nun ein stilles Ufer. Ein schmaler Steg aus Holz wartet friedlich dort. Lea bindet das Seil mit sicherem Knoten. Karl steigt vorsichtig aus, Boden wippt leicht. Am Rand wächst hohes Schilf im sanften Wind. Ein Pfad führt durch bunte Blumen zu einer Wiese. Schmetterlinge tanzen, Bienen summen, Luft riecht süß. Karl atmet tief den neuen Duft ein. »Hier fühlt sich alles frisch an«, sagt er. Lea sammelt flache Steine, bietet einen an. »Bewahre ihn als Erinnerung«, bittet sie. Karl wählt einen glatten, grauen Stein. Er steckt ihn neben Lavendel in die Tasche. Weiter vorn grasen friedliche Schafe hinter einem Zaun. Ein junges Lamm springt verspielt durchs Gras. Karl lacht laut und frei, ohne schweren Schatten. Lea beobachtet ihn zufrieden und schweigt still. »Dein Herz lernt lächeln neu«, flüstert sie. Karl dankt ihr mit einem dankbaren Blick. Über ihnen öffnen Wolken ein helles Tor. Sonnenstrahlen fließen hindurch wie goldene Wege. »Siehst du Zeichen von Möglichkeiten?«, fragt Lea. Karl nickt ehrfürchtig und spürt wachsenden Mut. Sie setzen sich ins weiche Gras nahe dem Wasser. Grillen zirpen, ferne Glocken klingen, Zeit ruht. Karl schließt Augen, flüstert stummes Danke. Als er sie öffnet, fühlt er neues Licht. Lea steht auf und reicht ihm die Hand. »Komm, das Dorf wartet«, sagt sie freundlich. Der Pfad verläuft jetzt zwischen goldenen Feldern. Jeder Schritt fühlt sich leichter als früher an. Ein breiter Himmel spannt sich klar darüber. Karl hebt den Kopf, lächelt dem Blau zu. Ein kleiner Vogel fliegt vorbei, singt 3 Töne. Die Töne klingen nach in seinem wachen Herzen. »Das wird mein neues Lied«, murmelt er glücklich. Lea lacht hell. Ihr Klang ist eine Glocke. Am Feldrand wartet ein alter Bus mit offenem Einstieg. Der Fahrer nickt, als kenne er ihre Geschichte. Lea sagt, »Die Reise geht weiter. Steig ein.« Karl schaut zurück auf See und Hügel, winkt leis. Wasser glitzert hinter Schilf, erinnert an ruhige Stärke. Er steigt in den Bus, Herz voller Licht. Die Türen schließen, Motor brummt wie ein leiser Bass. Landschaft gleitet vorbei, während Mut in ihm wächst. Karl lehnt den Kopf an die Scheibe und lächelt. Vor ihm beginnt ein Kapitel voller hoffnungsvoller Klänge. Er sinke tiefer und tiefer. Der Bus rattert langsam durch schmale Dorfstraßen. Rote Dachziegel spiegeln das späte Licht der Sonne. Karl hält sein gerolltes Bild fest an die Brust. Lea sitzt neben ihm und beobachtet die Häuser. Sie sagt nichts, doch ihre Augen funkeln erwartungsvoll. Der Bus stoppt vor einem alten Rathaus mit Steinbögen. Ein kleiner Platz öffnet sich dahinter. In der Mitte steht eine runde Bühne aus Holz. Bunte Lampions hängen über den Bänken und flattern leise. Ein Abendfest soll gleich beginnen. Menschen tragen Körbe mit Brot, Käse und Blumen herbei.
Der Fahrer winkt zum Abschied und fährt davon. Lea springt von der Stufe und dreht sich im Kreis. Karl folgt ihr langsamer, doch mit offenem Herzen. Auf einer Bank sitzt ein Chor älterer Dorfbewohner. Sie stimmen Gitarren, Flöten und eine kleine Trommel. Lea tritt vor und flüstert mit der Chorleiterin. Die Frau lächelt breit und nickt sofort. Dann winkt sie Karl zu sich. Herzklopfen erfüllt seine Brust, doch er geht. Die Chorleiterin fragt: »Kannst du heute Abend singen?« Karl schluckt und sieht zu Lea. Leas Blick sagt: »Du bist bereit.« Karl atmet tief, dann nickt er langsam. Die Musiker rücken zusammen und machen Platz. Ein alter Schemel dient Karl als Bühne. Die Menschen auf dem Platz sammeln sich neugierig. Die Chorleiterin hebt die Hand für Ruhe. Ein weiches Akkordeon eröffnet die Melodie. Karl schließt die Augen und erinnert sich an das Lied. Es war ihr Hochzeitstanz, warm wie Sommerluft. Jetzt singt er die ersten Worte leise. Seine Stimme ist rau, doch ehrlich und klar. Der Chor setzt ein, füllt die Luft mit Harmonie. Karl spürt Vibrationen im ganzen Körper. Tränen gleiten über seine Wangen. Aber er singt weiter. Die Menschen hören still zu, einige halten Hände. Im Abendrot glüht das Rathaus wie eine Laterne. Als das Lied endet, entsteht tiefe Stille. Dann bricht Applaus los wie Sommerregen. Karl lächelt und verbeugt sich zitternd. In diesem Moment fühlt er Frieden in jeder Zelle. Lea springt auf die Bühne und umarmt ihn. Karl flüstert: »Danke, du kleines Wunder.« Lea antwortet: »Du hast dir selbst geholfen.« Die Chorleiterin überreicht Karl eine Sonnenblume. Gelbe Blätter leuchten wie kleine Flammen der Hoffnung. Karl steckt die Blume vorsichtig in sein Jackenknopfloch. Der Abend geht weiter mit Tanz und Lachen. Karl tanzt einen Walzer mit einer alten Dame. Seine Schritte sind unsicher, doch voller Freude. Lea klatscht im Takt und singt Refrains. Die Sterne erscheinen langsam über dem Platz. Ein Kind zündet kleine Wunderkerzen an und verteilt sie. Funken tanzen, spiegeln sich in Karls feuchten Augen. Er hebt die brennende Stange Richtung Himmel. Sein Herz flüstert: »Ich lebe, ich liebe, ich vergebe.« Die Worte schweben ins Dunkel, leicht wie Federn. Lea stellt sich neben ihn und schließt die Augen. Beide atmen tief und hören das leise Knistern der Funken. Plötzlich stimmen die Musiker ein ruhiges Abschlusslied an. Der Rhythmus ist langsam, fast wie ein Wiegenlied. Karl legt die Hand auf seine Brust und lauscht. Jeder Ton streicht zärtlich über alte Narben. Trauer und Freude schwingen nun miteinander wie Freunde. Karl spürt keine Schuld mehr, nur reinen Dank. Er atmet tief durch die kühle Abendluft. Die Musik verklingt, doch Ruhe bleibt im Raum. Menschen umarmen sich, wünschen gute Nacht und ziehen heim. Kerzen werden gelöscht, Bänke gestapelt, Lampions schlafen ein. Lea nimmt Karls Arm und führt ihn zum Brunnen. Mondlicht spiegelt sich im dunklen Wasser. Lea flüstert: »Sprich deine letzten Sorgen hier hinein.« Karl beugt sich vor, ruft leise Worte ins Wasser. Die Kreise tragen alles fort, vorbei an Steinen und Zeit. Als die Wellen glatt sind, fühlt er reine Stille. Er richtet sich auf und sieht Lea strahlend an. »Jetzt bist du frei«, sagt sie, »frei für dein Morgen.« Bis du einschläfst. Der Mond steht hoch, doch die Nacht fühlt sich weich an. Karl und Lea verlassen den Brunnen und gehen langsam durch die leeren Gassen. Die alten Lampen werfen warmes Licht auf das Pflaster. Karl hält die Sonnenblume in der linken Hand. In der rechten Hand spürt er noch die glatten Kanten des Lavendels und des Steins. Jeder Schritt klingt wie ein leiser Schlag einer Uhr. Doch diesmal erinnert der Klang nicht an Enden, sondern an Möglichkeiten.
Lea bleibt vor einer schmalen Holztür stehen. Sie schaut Karl ernst, aber freundlich an. »Hier trennen sich unsere Wege«, sagt sie ruhig. Karl fühlt einen plötzlichen Stich, fast wie Angst. »Ich weiß nicht, ob ich schon bereit bin«, gesteht er. Lea legt ihre kleine Hand auf seine Brust. »Die Kraft ist längst in dir«, antwortet sie. »Ich war nur dein Spiegel.« Karl atmet tief und spürt den wachsenden Mut. Er sieht in Leas Augen ein helles Flimmern, fast wie Sterne. »Wer bist du wirklich?« fragt er leise. Lea lächelt geheimnisvoll. »Ich bin Erinnerung, Wunsch und Zukunft zugleich«, sagt sie. »Nenne mich einfach Freundin.« Karl nickt langsam. Er nimmt den gerollten Gemäldeschatz von seiner Schulter. Er bietet ihn Lea an. Doch Lea schüttelt den Kopf. »Behalte ihn«, bittet sie, »damit du dein Licht nie vergisst.« Karl senkt den Arm und fühlt Stolz. Die Glocke des Rathauses schlägt Mitternacht. 12 tiefe Töne fluten die stille Luft. Jede Schwingung legt sich sanft auf Karls Herz. Die Tür hinter Lea öffnet sich lautlos. Dahinter glimmt goldenes Licht wie Morgenröte. Düfte von Rosen und Salzmeer mischen sich. Karl blinzelt und sieht eine weite Landschaft. Er erkennt einen Strand, Wellen, Himmel. Die Szene wirkt wie ein Gemälde, doch sie bewegt sich. Lea steht im Türrahmen und winkt leicht. »Dort wartet mein eigener Weg«, erklärt sie. »Deiner führt weiter hier.« Karl spürt Trauer über den Abschied, doch keine Schuld mehr. Tränen brennen, aber sie schmecken nach Hoffnung. »Danke, Lea, dass du mich zurück ins Leben geführt hast«, sagt er. Lea neigt den Kopf. »Versprich mir nur eines«, flüstert sie. »Teile dein Lied mit allen, die Dunkelheit kennen.« Karl legt die Hand auf sein Herz. »Ich verspreche es«, antwortet er fest. Ein warmer Wind weht aus dem goldenen Raum. Er trägt Lavendelduft und leises Lachen. Leas Gestalt wird licht, fast durchsichtig. »Vergiss nicht zu tanzen«, ruft sie. Dann macht sie einen Schritt nach hinten und verschwindet im Schein. Die Tür schließt sich ohne Geräusch. Karl steht still unter den Lampen. Ein großer Frieden füllt die Stille. Der Himmel ist klar. Sternbilder leuchten wie Wegweiser. Karl hebt die Sonnenblume zum Mond und lächelt. Dann dreht er sich um und geht in Richtung Fluss. Seine Schritte sind leicht und sicher. Er fühlt die nächtliche Luft wie Musik auf der Haut. Er setzt sich auf eine Steinbank. Dann öffnet er das gerollte Bild vorsichtig. Karl holt tief Luft und beginnt leise zu singen. Das Lied heilt mich. Sanfte Erinnerungen tanzen leise über das dunkle Wasser um ihn. Seine Stimme füllt den Kai mit weichem Klang. Karl singt für seine Frau, für Lea, für sich. Die Melodie bleibt ehrlich. Er merkt, wie Worte frei aus ihm fließen. Jede Silbe ist ein Samen neuer Hoffnung. Als das Lied endet, lauscht Karl dem Echo. Es klingt, als sänge der Fluss zurück. Karl schließt die Augen und dankt leise. Dann steht er auf, rollt das Bild wieder ein und steckt die Blume dahinter. Er drückt Lavendel und Stein fest in die Tasche. »Morgen beginne ich neu«, flüstert er. Mit einem letzten Blick zum leuchtenden Himmel sagt er: »Gute Nacht, Welt.« Dann öffnet er die Tür und tritt ins Innere.